geht der Probe. Oh ja, schön. Jetzt haben wir die Tochter Quatschschiff. Die haben wir. Die ist nämlich genau auf der Stube. Der eigentliche Bahntempo. Oder als hat sie wieder vorweg. Nein, kann nicht. Schön wie die Nachfolgen, Dinger. Ja, hört sich nicht schlecht an. Wenn jetzt noch eine Lautsprecherdurchsage kommt, dann bin ich zufrieden. Ich weiß nicht, wie das bei euch war, aber keine Ahnung. Ja. Kommst du gleich? Ja. Aber ich habe nicht lange Zeit. Nee. Kannst du aber mal eben nachher mit mir die Dinger hochbringen. Ja. Bis gleich. Bis gleich. Boah, das jetzt? So, dann müsste doch da eigentlich ein Signal kommen.